Servus, grüezi und hallo, es geht wieder los. Forza 4. Fahren. Frühling. Sommer, Sonne, Sommerreifen mit Manu. Moin, moin. Na gut. Sommerreifen, ja, gut. Sommerreifen, ja. Winterreifen auf alle Fälle nimmer. Na, hammer mer schon weg. Oh, du hast aber edles Stück. Ja. Ja. Bei dem hab ich jetzt noch überhaupt keine Ahnung, wie sich der fährt. Mal kieken. Oh, es ist schön langsam. Angenehm. Angenehm. Ja, ist angenehm. Angenehm, diese Gegenüber dem Koenigsegg vom letzten Mal. Koenigsegg. Da haben wir ein paar leichte Probleme gehabt. Sorry, ich muss ein bisschen anschieben. Ja, schieb doch nicht schon wieder an, du. Ja, da schieb dich schon wieder an, du. Das sag ich dir. Der Junge ist nicht ganz sauber, du. Wir machen heut auf alle Fälle wieder die Frühlingsmeisterschaften. Wie bereits angekündigt. Also zumindest probieren wir's wieder mal. Könnt ihr euch dann wöchentlich daran gewöhnen? Normalerweise ja. Mit ein bisschen so einem Blödschmatz nebenbei von uns, aber das kann man ertragen, glaub ich. Also ich sag mal so, wer das nicht ertragen kann, der ist sowieso falsch bei uns, weil uns gibt's nicht anders. Yes, sir. Rin in die Olga. Ja, dann, Kim. Ja, wo ist er denn? Ja, die blockieren mich da so. Also ganz, echt. Nur mal so nebenbei, wie schaut denn deine Auslastung aus von Grafikkarten und so weiter? Grafikkarten. Ja. Also, das ist vielleicht, hallo, ich muss da fahren. Ich darf nicht aufs Handy schauen. Okay. Da geht's kurz grad aus. CPU zwischen 40 und 50 und Grafikkarten 60. Passt. Weil, ich weiß nicht, vielleicht ist enk aufgefallen in die letzten zwei Folgen. Die Grafikoptimisten unter uns bestimmt schon. Ja, war's ein bisschen laggy. Also bei mir jetzt nicht so, aber beim guten Kollegen. Liegt an der Einstellung. Wir haben noch ein bisschen am Feintuning, da ich jetzt mal sagen. Ja, ich hab neue Komponenten für den Computer gekriegt und das ist dann ein wenig. Ja, man muss erst alles wieder ein wenig, genau, einfühlen. Und es ist auch noch mal ganz was anderes, Spiel allein spielen und mit Aufnahme. Jo. Weil eben die ganze Anforderung noch mal dazukommt. Um einiges mehr Auslastung, ist schon extrem. Wenn du so spekulierst. Und ja, freilich. Wie viel das die Aufnahme allein an der Leistung saugt, das ist gigantisch. Ja, es hält sich in Grenzen. Also ich hab's ja über die interne Grafikkarten vom Prozessor, da bin ich bei 60 Prozent Auslastung. Weil ich nicht, das hat man im letzten Mal gesehen, ich war bei 100. Ja, das war vielleicht nicht optimal, aber das sind Feinheiten, die müssen wir noch beheben. Aber ich glaub, das kriegen wir ganz gut hin, da ich jetzt einmal sagen. Genauso wie ein Rennsieg. Jo. Ist jetzt auch nicht das größte Problem. Zweiter geworden, relativ souverän. Ein bisschen langsam ist der mein, kommt mir wieder so vor. Oder mein Controller ist wieder kaputt. Aber ich hab einen Quietschi, ich hab einen Quietschi. Ich hoff, man hört's auf der Aufnahme. Ah, natürlich. Der Quietschi. Natürlich. Ah, der Mustang, der ist schon übel schön. Wenn ich irgendwann mal richtig viel Geld über hab, Ford Mustang. Ist fast ein Muss, ja. Ja. Wobei ich erst einmal beim R8 anfangen möcht. Ja, kleiner Audi-Fanatiker. Tut mir leid, ich bin so. Dann holen wir hier einen Subaru WRX STI. Der kommt zwar nicht an R8 dran, aber es ist das Leistungsstärkste, was Subaru zu bieten hat. Okay. Außerhalb von den Rallye-Autos. Entschuldigung, haben Sie da ein paar Probleme? Wow! Was ist denn mit der jetzt passiert? Keine Ahnung. Wo ist die KI hin? Wo hast du die KI hin gemacht? Hoppala. Übrigens hab ich gestern, also wenn's das seht, a Wochenend vor deim Video mein PC nei aufsetzen müssen. Ah ja, stimmt. Das waren ja die neisten News noch. Ja, das is sehr spontan kemmen, dass irgendwie mein PC nimmer ganz das machen wollt, was ich wollt. Und dann hab ich die Entscheidung gehabt, entweder Fehler suchen oder komplett nei aufsetzen. Und ich hab natürlich gleich komplett nei aufgesetzt. Ja, für Leit, die wo computertechnisch begabt han, so wie mir, is ja das okay. Ich kenn halt wirklich voll, die wo sagen, ah, mein Computer geht nimmer, ich kauf mir en neien. Also, die wo dann aa das Geld han. Oder andere sagen, ja, damit muss ich halt leben. Und ich denk mir so, na, muss ich nicht. Stimmt. Und ich bin leider ein kleiner Perfektionist, also es muss laufen, wenn nicht, dann tu ich da was dagegen. Also gestern, wie wir im Discord waren, es müsst ihr euch wirklich so vorstellen, Manu is einerkommen in Discord, wir haben kurz gequatscht und dann war er wieder weg. Und ich so, nice, wo is er denn? Ja. Und das ging in 2-Minuten-Takt so dahin und das is, na, es is nix. Is vielleicht auch dem ein bissel geschuldet, dass ich mein Setup ein bissel erweitert hab. Meinst? Wir haben ja zu Weihnachten Switch geschenkt bekommen. Ah. Also ich und meine Freundin. Und jetzt hab ich mir da natürlich e Station hergebaut zu meinem PC, dass wir vielleicht einmal so Mario Kart oder sowas aufnehmen können. Ja. Habt ihr das gehört, liebe Community? Also, Pokémon möcht ich gern einen Spezialisten übernehmen lassen, also das bin definitiv nicht ich. Schauen wir mal, ob da was kommt. Vielleicht fuchsen wir mich nochmal ein in Online-Kämpfe und nehmen ein paar Runden auf. Wenn's ankommt, dann können wir mal schauen. Ja, das liegt noch in weiter Ferne. Da bin ich auch nicht gut. Ich weiß nur, wie's funktioniert. In Taktiken austüfteln und so weiter bin ich nicht so. Wesentlich besser wie ich. Hm? Wesentlich besser wie ich. Ja, oh Gott, da vorne ist Ziel. Geh weg! Das hast du mit Absicht gemacht. Ja. Ich wollt's jetzt auf ein Fotofinish drauf ankommen lassen. Ich glaub, dass ich's gewonnen hätt. Ich war kurz vor dir. Du hast eine bessere Endgeschwindigkeit wie ich, glaub ich. Und auch eine bessere Beschleunigung. Ah, Beschleunigung ja, minimal. Endgeschwindigkeit vermutlich ist besser. Definitiv, ja. Dein OBS ist abgeschmiert. Jetzt geht es wieder weiter. Passt schon. Geht wieder los. Ja, ja. Zur Not haben wir ja meine Aufnahme auch noch. Da müsst's mit meiner Sicht klarkommen. Jo. Wenn mein OBS wieder mal nicht mitmacht, ja. Hat sich aber wieder gefangen. Ah, gut. Oh, sorry. Sorry, bra. Sorry. Sorry. Wow. Kein Ding für den King. Wir haben gerade Autoteleportation gehabt. Ich glaub, das kann man jetzt wunderschön auf meiner Aufnahme sehen. Okay. Ah, ich werd grad schon wieder aufgeholt. Hau doch ab. Also ich hab dort KI ein bissel ausgebremst. Ausgebremst, du. Ja, ist okay. Ich fight grad mit dem No-Fly Zone und das ist ein bissel. Kennst du die Arsch-KI? Ja, du kennst die Arsch-KI. Ja, hab ich sehr oft damit zum tun. Ja. Das war grad so einer. Okay. Das war grad so einer, der dich von der Straße abdrängt. Verstehst? Ja, ich verstehe. Ein Checkpoint gekriegt. Verdammt. Na. Ich wollt's elegant machen und wollt driften. Es sind Fehler. Es sind Fehler. Aber hast ja noch 1,5 Runden. Vielleicht schaffst du's ja noch. Auf was? Platz 1? Na. Na. Ah, na! Du doch nicht. So. Monsieur Mignon. Weiß ich nicht, 5, 6 vielleicht? Na, Platz 1 definitiv nicht. Ja, vielleicht schaff ich's noch unter die Top 5. Dafür fahr ich grad im Moment, glaub ich, zu gut. Obwohl eigentlich jetzt das deine Stärke sein müsst, weil Endgeschwindigkeit bin ich minimal besser, dann müsstest du da besser sein. Beschleunigung. Also es war deine Chance gewesen, aber irgendwie wollt's nicht. Weil, wenn ich nicht fahr wie so ein Geisteskranker, dann kann das durchaus funktionieren. Aber meine Beschleunigung ist auch nicht so. Also liegt der Fehler wieder vorm Gerät. Sorry. Vermutlich daten jetzt alle sagen, die wo so a Auto haben: „Du spinnst doch, du bist doch net ganz.“ Okay, wer hat bitte so a Auto? Das is a Rarität, da müsstest du jeden Tag mit Handschuh angelangen, wenn ich mitfahre. Gut, aber ja, schon wieder das stimmt. Bockerei. Is das schon 3 von 3? Ah, schade. Ja, Top 5, schau hin, wie's gesagt hab. Ja, sag ich doch. Easy. Na, gewungen is gewungen, mein Gott. Lassen wir so stehen. Definitiv. Passt doch. Und ab ins nächste Turnier. Was willst du mehr? Ab in das nächste Turnier, Kinners. Okay, bei mir fahrt keiner umeinander. Echt? Ja, die fahrt grad durch mich durch. Cool. Geil. Also im Ab-Ding Bildschirm. Ach so. Na, ja, egal. Is doch okay. Es gibt Sachen, die sind wunderschön. Oh, kein Blockhelm. Oh. Es geht weiter. Von der Heide. Jetzt guckst du auf mein Fahrzeug, bitte. Guckst du auf mein Fahrzeug. Ui. Du hast ja auch so verrückte Fahrzeug. Ich habe auch so verrückte Fahrzeug. Das is aber nice, du. Das is voll toll. Oh, schau dir, wie die Turbos da ausschauen. Das schaut so. Oh. Oh. Es is einfach base. Es schaut einfach nur base aus. Irgendwann mag ich Autos, wo irgendwie so a Gaudi-Mobil, wo man einfach zwei so Turbos aufschraubt, die wo dann da bum, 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 bum. Also deiner schaut ja voll nach Drifter aus. Ja, ja. Is a Heckler. Na. Ah jo. Net schon wieder. Ich bin mir aber auch grad net sicher, wie ich mein steuern soll. Also es is sehr driftig. Ja. Also ich glaub, ohne Gegenlenker geht bei mir gar nix. Ja, net. Oh. Digga, Digga, hallo. Wow, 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 hallo. Hey, ossa, compadre. Hey, muchas peñas. Hola. Alle Spanier denken sich jetzt so: Leck mich an der Fuß, ey. Was sind das für Sachen? Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Hallo, hallo, mein Jung. Es war net optimal. Oh Gott, das is alles net so optimal. Was sind das für Fahrzeuge? Das, oh Gott, um Jesus Maria, bitte, Mutter, hilf uns. Wie sagt man immer, fährst quer, siehst mehr. Nein! Da wirst du. Oh! Oh, ich hab ihn verpasst. Ich net, ich hab ihn grad noch gekriegt. Mit Mauer. Ah, super, 12. is schlecht. Dann verlieren wir die Runde noch. Ich verlier den nächsten. Oh nein, ich hab ihn gekriegt. Aber ich bin trotzdem, oh, ich bin trotzdem voll abgeschlagen. Scheiße. Also das wird echt knapp mit die Punkte. Ich probier's. Voll Mauer, ey. Oh, super, bin ich weit weg. Oh Gott. Probier's jetzt einfach mal. Gehen wir ein bissel nach vorn mit böse Aktionen. Aha. Mit böse Aktionen gehen wir ein bissel voran. Ja. Das hat vorher auch funktioniert. Ich dreh mich einfach komplett. Im Schlamm hab ich mich grad einfach komplett gedreht. Das hat mich jetzt wieder so viel Zeit gekostet. Das Problem is, wenn ich net Erster werd, dann kannst du net Letzter sein. Wart. Ja, ich arbeit dran, net Letzter zu werden. Ich bin aber net Erster. Hat's gehalten? Ja, es hat gehalten. Na, na, na. Ja, ich Checkpoint verpasst. Oder? Na, hab ich net. Oh, Zweiter. Komm, bring's heim. Nein, Checkpoint verpasst. Fuck. Naja, zweite Runde machen wir's besser, hoffentlich. Offensichtlich. Is das eine Schleudern drum Gerät Teil. Darf man sowas sagen auf YouTube, kinderfreundlicher Content? Mach ein Piep drüber. Warum hast du schon wieder Heckler genommen? Ach so, weil's kein Allrad net gegeben hat. Dann war's vielleicht das falsche Auto. Oder zumindest hab ich keins gesehen beim Tuning. Ja, das ist dann schwierig. Ja, nächstes Mal verpass ich nimmer so viele Checkpoints. Easy, easy. Also ich hab's zweimal sehr knapp beinand gehabt. Ich dreimal. Und zweimal davor verpasst. Nein, ich hab keinen einzigen, Gott sei Dank, weil sonst, naja gut, hätt uns auch nix gebracht. Oh, apropos Pokémon, jetzt hat mir grad was, mir ist grad was ins Hirn geschossen. Ins Hirn geschossen? Ja. Pokémon, wie heißt das? Ich weiß net, wie man genau ein Ding dazu nennt, aber es funktioniert so: Quasi du nimmst dann Part auf und spielst, also Story durch, spielst Story. Dann bringst du mir das Spiel und ich nemm e Folg auf. Ach so, ist das nicht benutzerübergreifend? Na, ich lieg im Gruben. Okay. Nein, es ist nicht benutzerübergreifend. Oder was meinst du jetzt benutzerübergreifend? Spielstände. Na, jeder Benutzer hat seinen eigenen Spielstand. Ach so. Ich hätt jetzt aber gemeint, dass wir auf dem gleichen Spielstand spielen. Ach so, passt schon. Und jeder dann. Oh, fuck. So, oh, fuck. Manu? Geht's gut? Na. Irgendwann später. Jetzt muss ich noch erst. Hallo Kinder, zur Erklärung. Wir haben kurz Rennen gemacht und haben alles verloren. Ja. Ja, wir haben uns beim Tuning wieder mal ein bissel vergriffen. Jetzt machen wir's nochmal. Jetzt wird standardgemäß Ford Focus RS. Genau. Klassiker. Klassiker? Das Auto gibt's vielleicht seit 2018? Ford Focus RS ist ein Klassiker in der Drift-Szene.